Also so ein neues Video, ich hoffe, man kann immer noch 95. Ich bin gerade vorhin mit diesem Aufzug von unten, von der Brücke nach unten zum Bahnsteig gefahren und beim Runterfahren knarrt, hat der Aufzug sehr stark geknarrt und so weiter, sehr viele und sehr laute Geräusche gemacht und jetzt wollen auch noch ein paar Fluggäste. Oha. Oh. Genau das meine ich. Genau das meine ich. Du auch? Ja. Ah, okay. Ich halte noch die Tür auf. Bitte. Wenn ich die hier oben ablage oder unten, dann ist es. Die Frage ist, ob du jemanden findest, der dir den Koffer eben in den Zug reinstellt. Ja. Frage nach oben. Habt ihr das gehört, das so laute zu quietschen? Ich hoffe, oh, wenn auf der Steckung bleibt. Egal. Es gibt ein Notrufsystem und der Aufzug ist ein Glasaufzug. Ist ein Glasaufzug. Deshalb kommt sehr schnell Hilfe. Man hat hier auch sehr starken Handyempfang. Unten, im Autobahnhof, Bauer 1999. Ja, die Straße so aussieht. Das war das Geräusch. Da fällt mir der Mann ein. Da steht ja hier 1. Aber woher kommt das Quietschen eigentlich? Diese Frage kann ich leider nicht beantworten. Vielleicht ist die Führungsschiene dreckig oder so. Aber ich bin nicht stecken geblieben. Der Auto rappelt, quietscht und so weiter. Aber trotzdem bin ich hier nicht stecken geblieben. Da ist die S-Bahn. Das Quietschen hört man ja nicht, da die Züge viel lauter sind als das Quietschen des Aufzugs. Vielleicht weil ich auf der falschen Seite bin. Das ist der Maschinenraum vom Aufzug. Jetzt gehen wir da unten. Nochmal fahren, den ich hier nicht riskieren. Da mein Flug nicht mehr ankommt.
der modernste Regionalzug hier in NRW. Der fährt auch bis nach Nordhessen und bald auch ins nördliche Rheinland-Pfalz. Und er hat bis Koblenz und nach Kassel. Das sind diese E3 Velaro D. Warum fährt das so langsam? Keine Ahnung. Vielleicht weil davor der so E1 ist. Ofen und gleich 2 Hoftassen vorhanden, einmal hier oben, einmal da unten. Auch so für zum Ausgang und so Check-in-Halle. Ja, aber leider wurde der Check-in in der Bahnhofshalle bereits vor Jahren abgeschafft. Und in Frankfurt gibt es noch den Air-Rail Check-in. Information zu RE1 nach Aachen Hauptbahnhof. Ich habe mir das Quietschen nicht gehört, doch ein bisschen. Gleis 5 Einfahrt RE19 nach Arnheim über Oberhausen. Hier steht's wieder. Abfahrt 14:33 Uhr. Vorsicht bei der Einfahrt. Nach oben, nein, da bleibt hier. Ach doch, fett nach oben. Und bis zum nächsten Video. Tschüss.